Thema heute: Funktionsbekleidung. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Mr. Muss Welt. Heute reden wir über ein Thema, was mich persönlich sehr interessiert, weil ich es auch in meiner Freizeit nutze, und zwar das Thema Funktionsbekleidung. Das erste Mal, als ich auf Funktionsbekleidung gestoßen bin, war natürlich im Privatbereich, gerade wenn es um das Thema Sport geht. Ich persönlich mache gerne Sport, ich bin im Fitnessstudio, fahre Fahrrad und im Winter natürlich auch Snowboard fahren. So, für einen Sportler ist natürlich wahnsinnig wichtig, dass wir eine Funktionsbekleidung haben, die einen sensationellen Nässetransport hat. Das funktioniert bisher auch sehr, sehr gut. Bis dato habe ich mich auch an die Standardmarkenprodukte gewandt, weil bis dahin war alles in Ordnung. Und dann im Winter habe ich neue Thermobekleidung bekommen. Und zu dem Zeitpunkt haben wir dann auch die neue Thermobekleidung, was zumal auch eine Funktionsbekleidung ist, ins Programm aufgenommen. Ich habe sie ausprobiert und war positiv überrascht. Das erste, was mir aufgefallen ist, war das Material. Ich kenne es, dass das Material von der klassischen Funktionsbekleidung eher kunststoffartig ist. Hier war es jetzt ganz anders. Hier habe ich gemerkt, dass es sich anfühlt wie Baumwolle, ja, wie mein Baumwollshirt, nur dass es sehr körpernah konstruiert worden ist. Und da kamen dann die ersten Zweifel auf, weil ich nicht sicher war, ob hier der Nässetransport wirklich gegeben ist, wenn es sich so anfühlt wie ein Baumwollshirt. Nach der ersten Abfahrt habe ich sehr schnell gemerkt, dass es tatsächlich sehr gut funktioniert, weil der Kollege, mit dem ich gefahren bin, der hat definitiv mehr geschwitzt als ich. Natürlich hat mich das T-Shirt auch im Winter ausreichend gewärmt. Mich hat dann noch interessiert, ob dieses T-Shirt auch im Sommer funktioniert, ob es vielleicht dafür auch zu warm ist. Und dann bin ich mit dem T-Shirt im Fitnessstudio gewesen, war joggen und Fahrradfahren und habe hier gemerkt, es funktioniert sensationell. Um zu zeigen, wie gut dieser Nässetransport funktioniert, haben wir einen Test gemacht. Wir haben ein Baumwollshirt genommen, ein Funktionsshirt von Wirtmode und ein Funktionsshirt, was ich bisher auch nutze. Haben diese 3 T-Shirts nass gemacht und draußen aufgehangen und nach einer Stunde geschaut, welches T-Shirt wie nass ist. Denn dadurch wird gezeigt, wie gut der jeweilige Nässetransport jedes einzelnen T-Shirts ist. Und auch durch das antibakterielle Material habe ich somit auch diesen Schweißgeruch nicht. Dann gab es noch eine Situation, die ich so noch nicht gekannt habe, die auch die meisten nicht betrifft, aber mich persönlich. Ich habe ein Problem mit der Schulter und hier muss ich mich immer sehr, sehr gut aufwärmen, damit die Durchblutung gegeben ist, damit die Schulter schön warm ist. Hier in dem Bereich habe ich, wir nennen es mal, eine sehr spezielle Struktur des Gewebes, und diese spezielle Struktur sorgt dafür, dass ich eine erhöhte Blutzirkulation habe. Das heißt, die Gelenke werden ausreichend gewärmt und sind somit für extreme Bewegungen besser vorbereitet. Dieses spezielle Material habe ich überall in den Bereichen, wo es wichtig ist, zu wärmen. Das Material finde ich im Schulterbereich, das finde ich im Bauchbereich und das finde ich natürlich auch im Nierenbereich, da dieser Bereich nicht so schnell auskühlen sollte. Sehen wir auch hier nochmal in den Nahaufnahmen. Habt ihr mal bewusst auf die Machart der Ärmel geschaut? Diese Naht gehört zum Raglanärmel. Wenn ihr mehr darüber erfahren möchtet, findet ihr das in der Videobeschreibung, was es mit diesem Raglanärmel auf sich hat, woher das kommt und welchen Nutzen ihr davon habt. So, das war es auch schon für heute. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Macht's gut und bis bald, euer Mo.